Servus Freunde, heute mache ich ein Tutorial über meine AFK Autofarm. Ich habe das Video schon auf 10 Minuten komprimieren können und hoffe, dass ich trotzdem alles verständlich erklären kann. Im Vergleich zu anderen Farmen kann man die hier sehr leicht in alle Richtungen erweitern und das sehe ich als großen Vorteil, gerade weil man immer nah am Wasser bauen muss. Wenn in die Richtung eine große Nachfrage bestehen sollte, mache ich da gerne noch einen zweiten Teil für. Aber heute gehe ich einfach nur auf die Funktionsweise ein. Genug geredet, fangen wir an. Also kurz am Rande, ich gehe hier auf ein Setup mit 3 Reihen ein. Das hat ganz einfach damit zu tun, dass ich so am besten meine Vakuumpumpen mit jeweils immer nur einer Kiste verbinden kann. Wie ihr das natürlich machen wollt, könnt ihr dann selbst entscheiden. So wie ich die Kisten jetzt hingestellt habe, ist bei jeder Variante die günstigste Methode, die flach hinzulegen, die Kisten, macht das Ganze nahezu unmöglich und schweineteuer. Wenn das dann geklärt wäre, dann können wir auf den nächsten Schritt eingehen. Und zwar brauchen wir als nächstes nennen wir es einfach mal eine Schiene. Die Schiene ist bei längeren Netzwerken zwingend notwendig, weil ansonsten die Pistons ausbrechen oder nicht anständig weiterfahren. Ich habe hier eine Breite von 15, weil meine Fassung, wo gleich mein System reinkommt, nämlich genauso breit ist. Hier auf dem Lift kann man sehen, dass der äußere Rand nicht mit dem inneren verbunden ist. Der äußere ist 15 x 15, der innere 11 x 11 und die sind mit Bearings und dazwischen Rädern verbunden. Jetzt stelle ich mir mein System auf einen Lift. Das ist sonst schwierig, das miteinander zu verbinden, wie auch immer. Und jetzt nehme ich das Welding Tool und verbinde beide mittig miteinander. Jetzt hole ich das vom Lift runter und verbinde dann entweder ganz rechts außen oder ganz links außen die Pistenreihe und habe es dann auf dem Schienennetzwerk drauf. Die Vakuumpumpen stelle ich jetzt so ein, dass die zuerst einsaugen, die vorderen, und die hinteren dann ausspucken. Das Wasser muss irgendwo abgepumpt werden, was mit dem System verbunden ist. Beim nächsten Schritt platziere ich jetzt meine Sensoren. Die geben dann später den Impuls an die Vakuumpumpen, genauso wie an die Wasserkanone oder wie sie heißt. In der Theorie kann man sich ein, zwei Sensoren sparen, aber zur Veranschaulichung habe ich das dann lieber jetzt doch so. Ja, parallel dazu liegend die Vakuumpumpen werden dann mit den Sensoren verbunden, ebenso auch wieder die drei hier hinten. Die Sensoren, die habe ich jetzt allesamt auf einer Reichweite von 1, da können sie bleiben, je nach Setup kann das auch mal variieren. Jetzt ist dann auch der späteste Zeitpunkt, wo wir dann die Erde platzieren, weil wir nämlich beim nächsten Schritt zum Abmessen brauchen. Wenn ich nämlich jetzt weiß, wo die Erde ist, dann kann ich nämlich meinen Sensoren ein Signal geben, indem ich mir hier mit dem Block merke, wo die Erde anfängt, und hänge mir jetzt meinen ausfahrbaren Signalgeber hier hin, merke gerade, oh, das passt so nicht, hänge das deshalb nochmal kurz ab und versetze es noch um 1 weiter rechts. Und jetzt habe ich jedes dritte Feld theoretisch eine Möglichkeit, ein Signal zu geben, aber das funktioniert so ja jetzt noch nicht. Deshalb baue ich mir hier einen Level 1 Controller hin und verbinde den mit dem Bearing. Jetzt ist die Ausgangsposition, dass die Sensoren kein Signal kriegen, aber um 90 Grad hochgedreht bekommen sie es dann. Jetzt müssen wir natürlich auch die Wasserpumpe mal einschalten.
das wird so gemacht. Und dann die einzelnen Kanister, da könnte auch einer reichen, ich hatte jetzt mal 3 genommen, mit den Wasserkanonen verbinden. Soweit so gut, das war ja alles noch einfach, jetzt wird's tricky. Ich habe noch 2 Pistons mehr erweitert und allesamt mit dem Controller verbunden. Und um jetzt maximale Reichweite und Geschwindigkeit hinzubekommen, die aber auch konstant ist, habe ich es so gemacht, dass ich folgendermaßen angefangen habe. Die Ausgangsposition bleibt ja natürlich auf 0. Und dann habe ich bei dem ersten Pisten gesagt, okay, du fährst auf 2 aus, jetzt direkt am Anfang und dann 3, 4, 5. Beim zweiten sage ich, du fährst auf 1 aus, dann auf 3, 4, 5. Beim dritten sage ich ihm, du fährst auf 1 aus, dann auf 2, dann auf 4 direkt und so weiter. Und das habe ich dann bei allen so gemacht und so habe ich dann eine konstante Geschwindigkeit hergestellt und trotzdem eine möglichst weite Reichweite hinbekommen. Jetzt nicht wundern, zum Ausprobieren habe ich noch einen Schalter hier, das hat natürlich nichts mit Automatik zu tun, weil dann lasse ich das Ganze jetzt mal ausfahren, sehe auch, dass es ziemlich gut funktioniert, aber es reicht eben halt noch nicht bis zum Ende. Jetzt gehe ich also wieder in den Controller und fange von hinten an, immer wieder jedem einzelnen Pisten zu sagen, hey, du fährst 1 mehr aus zu einem bestimmten Zeitpunkt. Und dann habe ich auch wieder eine konstante Geschwindigkeit. Hier habe ich zwischendurch mal einen Angriff abgewehrt, aber zack, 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 bin ich da ein bisschen am Regler, am Spielen. Das Problem bei zu viel Geschwindigkeit an manchen Stellen ist nämlich, dass dann Felder übersprungen werden können. Um den Sensor noch bis zum Ende zu bringen, muss ich noch eine Wand einreißen. Das Ganze überspringen wir jetzt aber. Für den nächsten Schritt habe ich einen Sensor, ein Logik-Gate, 2 Timer und einen Schalter platziert. Jetzt kann ich nämlich den Schalter und den Sensor mit dem Logik-Gate verbinden und das Logik-Gate mit den beiden Timern. Wenn man sich geschickt anstellt, kann man es auch mit einem Timer machen, aber da gehe ich gleich nochmal drauf ein. Den einen stelle ich jetzt auf 45 Sekunden und den anderen stelle ich auf 40 Sekunden. Den 40 Sekunden Timer, den verbinde ich jetzt mit meinem Signalgeber. Der ist jetzt auch schon so eingestellt, dass er unten ist, wenn der Timer aus ist und oben ist, wenn der Timer an ist. Und den 45 Sekunden Timer, den verbinde ich mit dem Controller connected an die Pistons. Hier ist es nämlich so, dass man sich den einen Timer sparen könnte, wenn der Controller nicht Level 1 wäre, weil er nämlich ja auch einen Moment braucht, um hochzufahren. Um jetzt das System zu starten, müsste ich entweder simulieren, dass eine Pflanze fertig wäre oder mich da vorstellen, aber das ist ja auch blöd. Und wir erinnern uns an den Schalter, den ich zuvor schon platziert habe und das Logik-Gate. Jetzt stelle ich das Logik-Gate nämlich auf OR, das heißt, dass ich auch mit dem Schalter sagen kann, hey, du musst losfahren. Weil normalerweise macht das ja eine Pflanze, die sagt, wir sind fertig zum Ernten, auf geht's. Nur das erste Mal, wenn du das System startest, brauchst du dann den Schalter. Jetzt kommst du natürlich irgendwann mal an den Punkt, wo du sagst, ich habe genug vom Base-Defen, ich möchte jetzt das Gerät ausschalten. Dafür tue ich hier noch ein Logik-Gate verbinden und mit einem Schalter connecten. Und wenn ich das gemacht habe, kann ich den Sensor, der die Seeds zum Ausspucken bringt, mit dem Logik-Gate verbinden und dann disconnecte ich das mit den Vakuumpumpen und die Vakuumpumpen verbinde ich dann mit dem Logik-Gate. Weil das steht jetzt auf End und jetzt ist es notwendig, dass der Schalter angeschaltet ist, damit überhaupt neue Pflanzen gepflanzt werden. So, und jetzt probieren wir mal aus, ob alles funktioniert. Ich habe hier die eine Kiste leer, die andere voll mit Seeds. Ich sehe zu, dass mein Schalter hier außen auf grün ist. Und dann gehe ich und starte die Maschinerie erst noch einmal manuell.
während jetzt der Timer auflädt, nutze ich mal die Gelegenheit und frage nach, ob euch das jetzt alles ein bisschen zu schnell war. Ich hatte nur die Sorge, dass wenn ich ein 20-Minuten-Tutorial raushaue, dass das dann zu lang dauert. Und jetzt beobachten wir hier, wie die Maschinerie ins Laufen gerät. Während ich das ausprobiert habe, ist mir schon zwischendurch aufgefallen, dass auch mal Lücken da sind. Das hat dann aber einfach nur damit zu tun, dass man unterschiedliche Seeds drin hat. Und wenn dann alle 3 Vakuumpumpen gleichzeitig darauf zugreifen wollen, dann klappt das nicht. Vergesst nicht nach dem ersten manuellen Start dann den Schalter auszuschalten, ansonsten fährt er nicht zurück. Und dann haben wir es geschafft. Mit einer guten Verteidigung und ausreichend Kapazität in den Kisten könnt ihr das auch mal über Nacht laufen lassen und dann habt ihr ausgesorgt. Über eine Rückmeldung würde ich mich freuen und wünsche noch einen schönen Tag.